Hoi, du lieber kleiner Stern. Mach dir's gemütlich in deinem Bettli. Zieh deine Decke besonders chini und lass gut zu. Heute nimmt di Sternli Luna mit auf ein ganz besonderes Abenteuer. Bist du parat? Einisch am Obig ist Luna wie immer am Himmel gsi und hat gefunkelt. Die Sterne haben glitzert und der Mond hat über die Wolken gelacht. Doch plötzlich hat Luna etwas Komisches entdeckt. Weit unten im Zauberwald hat etwas bunt gefunkelt. In den Farben Rot, Gelb, Blau und Grün. „Was ist denn das?“, hat Luna gefragt. Neugierig ist sie langsam abgeflogen. Und mitten im Wald hat es ein kleines Häusli gehabt. Die Luna hat das Häusli noch nie gesehen. Und im Häusli hat es ein riesiges Fenster gehabt. Ein Regenbogenfenster. Jede Farbe hat gestrahlt, wie ein kleines Wunder. Die Luna hat vorsichtig an die Tür geklopft. Die Tür geht auf. Dort steht ein freundliches Eichhörnli. „Hei, ich bin der Nino“, hat es gesagt. „Willkommen beim Regenbogenfenster.“ „Was macht denn das Fenster?“, fragt Luna. Nino lächelt. „Jede Farbe zeigt etwas Besonderes. Aber heute funktioniert es irgendwie nicht mehr richtig.“ Die Luna schaut raus. Tatsächlich, eine Farbe fehlt. Das Violett ist verschwunden. Ohne die Farbe sieht der Regenbogen irgendwie ein bisschen komisch aus. „Wir müssen sie finden, die Farbe“, sagt Luna. Also gehen Luna und Nino los. Sie laufen durch den Wald, beim Bächli vorbei, an den Pilzli vorbei und durch ein Feld voller Glühwürmli. Plötzlich hören sie ein kleines Schluchzen. Hinter einem Strauch ist ein Wölkli gesessen. Ja, ein richtiges Wölkli. Und es ist ganz violett. „Bist du die Farbe, die fehlt?“, fragt Luna. Das Wölkli nickt. „Ja, aber ich habe mich versteckt.“ „Warum denn?“, fragt Nino. Das Wölkli schaut auf den Boden. „Weil ich ganz anders aussehe als die anderen Farben.“ Luna setzt sich neben das Wölkli. „Aber gerade darum bist du doch wichtig. Ohne Violett ist der Regenbogen nicht komplett.“ Das Wölkli staunt. „Wirklich?“ „Natürlich“, sagt Luna. „Jede Farbe ist wichtig. Und jede ist auf seine Art besonders.“ Langsam fängt das Wölkli an zu lachen. Zusammen gehen sie zurück zum Häusli. Kaum kommt das violette Wölkli beim Regenbogenfenster an, fängt alles an zu funkeln. Rot, Orange, Gelb, Grün, Blau und Violett. Der ganze Wald war in einem schönen Regenbogenlicht. Nino hat sich gefreut. Jetzt ist der Regenbogen wieder komplett. Das violette Wölkli strahlt vor Stolz und Luna hat gemerkt: Manchmal vergisst man, wie wichtig man ist. Aber jeder hat etwas Besonderes in sich. Bald wird es Zeit zum Heimgehen. Die Luna fliegt wieder auf die Sterne rauf. Das violette Wölkli winkt. Der Nino winkt auch. Und das Regenbogenfenster funkelt noch lang in der Nacht. Und vielleicht bist auch du wie eine besondere Farbe in einem grossen Regenbogen. Ganz einzigartig, ganz wichtig. Und genau richtig so, wie du bist. Mach jetzt deine Augen zu. Schnuff einisch tief ein und wieder aus. Und dann träum doch etwas Wunderschönes. Gute Nacht, kleiner Stern. Bis zum nächsten Mal.